Welcome back everybody to yet another episode. We're back in the flatlands. No snow here sadly anymore, but that doesn't change the fact that there's a lot of snow in Upper Austria and the rest of Austria itself. This week I'm going to be hopefully finally getting my skis, if I can reach them and if our time schedules align, which means if they're actually home where the skis are, not if because I have time. I just need to do university work, get in contact with a teacher for university, and then do my university enrollment stuff to enroll into the next courses for the next semester. But that being said, priority now is probably to get the skis so I can actually test those skis out as long as there's enough snow and no stones coming through, because I don't want to ruin those skis, since those are going to be my main skis for a long time probably. At least I hope so. That being said, I hope you're doing well. I'm not going to film anything else today. Go outside, do some sports, drink some water, stay healthy everybody. I'll see you guys in tomorrow's episode again. Peace. Und? Schmeckt nach Gummi, oder? Nach Frühling, Banane. Ja. Ja. Und Haferflocken. Sehr gesund. Da ist nur gesund. Da ist kein Zucker drin, kein Fett drin, nichts. Nur gesund. Aber ich sag da was, wenn man Gust auf einen Kuchen hat, ist gescheiter, man isst ein Stückchen von einem normalen Kuchen und Aber es schaut jetzt nicht so aus, als ob sie nicht schmecken wird. vielleicht schmeckt sie mir. Schmeckt's dir? Man kann sie essen. Auch. Ja, essen kann man. Aber ein zweites Stück willst du nicht. Sehr politisch ausgedrückt. Es wird immer mehr im Mund. Schmeckt nach Gummi. Es war ein Versuch, Mama. Es schmeckt sehr eigen. Sehr eigen. Ja, ich bin insofern eigen, wenn man vorstellt, ich trinke einen Kakao, eine Bananenpapier und oben ist ein Haut drauf. Mahlzeit. Oh Gott, grausam. Das schmeckt. Nein, der ist nicht genießbar. Glaub mir das. Genießbar ist viel. Ja, genießbar ist er, aber Du kannst ihn essen. Du kannst ihn zum Frühstück geben. Sagen wir es mal so, wenn es den bestellen würdest, den am Restaurant, würdest du den nicht noch einmal bestellen. so ist es. Das weiß ich gar nicht. Der sich abhebt von allen anderen. Das auf jeden Fall. Das auf jeden Das ist durchaus. Oh mein Gott. Ja. Fuck, der Hula. Na, weißt du, was da gut war, aber dann ist er nicht mehr gesund. Ja, was? Ja, Schokolade drüber. Ja, Ja, wahrscheinlich. Der schmeckt dann so wie eine Schokobanane. ja, Stimmt, ja. ja.